Alright. Grüezi miteinander. Grüezi miteinander, ja. Liebe Zuschauer. Lieber Schorsch. Ich sehe schöner zu. Schorsch, wir warten auf dich. Ja, geht's. Warte schnell, ich muss dir schnell etwas zeigen. Ich hoffe, es geht mal. Was ist das da? Ja. Muss mal schauen. So ein Scheiß, Mann. So geil, Mann. So geil. Du noch den Stream richtig einstellen. Was ist falsch? Ja, du hast, glaub, nur dein Hintergrundbild gesehen. Schon wieder? Ja. Das ist immer, Aber immer, hure geil. immer der gleiche Scheiß, den ich da habe. Da musst du einfach bringen, wenn du weißt, dass du gerade einen Dings-Kill machst, einen Granatenkill. Dann musst du vorher zuerst das drücken und dann Granatenkill. Und dann kommt. Ja. Ja, ich habe da schon verdammt viel Sorry. so GIFs und so. Vorher habe ich ein geiles Video gesehen. So Stars, die irgendwie jetzt im Interview ausgerastet sind. Ja, schon. Und dann als Erster kommt eben der Snoop Dogg, weißt du. Aber er ist gar nicht ausgerastet, er ist einfach chillig, weißt du. Der andere fragt ihn, wieso bist du spät gekommen? Was geht dich? Also, Ah ja, das habe ich auch gesehen. Ja, das stimmt. Ich bin kurz Chicken Nuggets geholt und so. Das stimmt. Das habe ich auch mal gesehen. Das ist so gut. Das ist wirklich verdammt geil. Und vor allem, er ist doch irgendwie etwa 3 Stunden oder so zu spät. Das ist so geil. Krass. Du, was ladet denn da? Hä? Ja, jetzt habe ich schon wollen Jeopardy-Musik holen. Protect the bombs. Lange schon nicht mehr gegamet. Hey. Ja, es auch ein bisschen Zeit gebraucht am Merke es Anfang. gerade beim Bewegen. Wall fortified! OpFor has located a bomb. Be ready for assault. 10 seconds left. Haben wir doch da eine Drohne gesehen, A bomb verdammt. location has been compromised. Down to 5 seconds. Bomb located by OpFor. Der Rapper hat niemand zugemacht, hä? Nein. Ja doch, der Rapper ist schon bei der Bombe B. Ich war wieder hure langsam gewesen. Come on. Jammer activated. Oh, Geht's dort, da die schon Markierung los? ist der Dings. Montagne. Shit, okay. Wow. Ist er immer noch Der will da? helfen. Ja, er ist noch nicht. Nitro deployed. Nitro. Ja, jetzt ist er weg. One OpFor Nice. remaining. Wo ist der letzte? Ja. Irgendwo ist er gefallen. Ah, dort. Friendly Oh, last er hat mich operator gekillt. standing. What? Mission failed. Ist der da rechts so schnell gekommen, Mann? Neutralized. Ja, ich glaube, der hat gewartet. Shit, Mann. Ah ja, voll falsch gezielt, Mann. Ah, shit. Tank sicher. Easy, Mann. Oh fuck, ich muss Visier ändern. Need to use your drone to locate a bomb. Oh, das erste verloren, schade. Ja. Ja, Sind ohne oben, Chance. Ohne Chance geht nicht viel. Ja, schade, statt schauen. Ja, statt schauen, lieber komm da. Statt schauen, lieber spielen. Be advised, your drone has located a bomb. Unten, hm. 10 seconds to go. Drone has located a bomb. Oh Insertion mein in Gott, 5 hast du das seconds. gesehen? Ja. Der Bock. The defuser has been recovered. Proceed to bomb's location and defuse Ich it. glaube, der Hure. Einer, der Spawn Peek irgendwo. Swapping mags. Drop the defuser. Nein. Ah, das bist du, hä? Ja. Oh, er hat mich von unten gekillt. So Von unten? Ja. Ela. Durch The den Dropper defuser has durch. been secured. In der Küche da musst du aufpassen. Soll fusen. OpFor last op standing. Nice. Nice. Okay. Liegt echt dort. Die stromen dann. Nice. Geil, Mann. Mission successful. Thanks, Twitch. Ja, Twitch hat mich richtig verarscht. Das ist schon verdammt nervig. Ja. Ich meine, sie nimmt ja nicht viel Leben weg, oder? Zweimal kann sie die mal treffen, oder? Ja, voll. Aber es stresst hure, es macht die hure Gut, jetzt kann sie nur noch fünfmal schiessen pro Runde. Das ist natürlich schon. Stimmt. Ja, es hat auch genervt. Wenn du die ganze Zeit gejagt wirst Ja, von voll. Twitch. Schreib mal im Schorsch. Schorsch. Ich schreib einfach so, Schorsch. Schorsch, wo bist Was wäre? Das sollten wir Secure the bomb. So. A little memento. Bomb location compromised. Plan accordingly. No time to waste. Activate jammer. 10 seconds to insertion. Jammer ready. This will be fun. 5 seconds and counting. Jammer ready to activate. OpFor has located a bomb. Initiating jammer. Swapping mags! Heartbeat sensor deployed. What? What? What the f... Wo ist aufgegangen? Ist es von unten? Jetzt wäre es genau gekommen, Mann. Wo? Mehr, ja, da. Sensor activated. What the fuck? Nice, so, warte. Da habe ich einen. Ja, einer kommt von der Stege unten. Ich schaue. Nice. Okay. Victorious. Hostiles eliminated. Der andere hat mir gerade den Arsch gerettet, Mann. Habe ich den Arsch? Aha, der andere. Der da, Ah, ja, stimmt. der ist gerade. Ah nein, du hast mir den Arsch gerettet, sorry. Du hast, der rein hat wollen rushen, gell? Ja, genau. Ja, du hast mir den Arsch gerettet, ich hab gemeint, der andere geschossen. Uiuiui. Läuft. Ja. Wie immer, oder? Natürlich. Mal Pause gemacht, dann läuft's wieder. Das stimmt. Pause wird immer gut. Aber ich vermisse den Ton, also das Rauschen vom Meer. Du hast geschaut auf Twint. Das funktioniert. Ah ja, danke, ja. Ja, das danke dir. Nicht durchkommen. Danke, mal schauen. Und der Schorsch? Was meint er? Was habe ich geschrieben? Schorsch, wo bist du? Habe ich geschrieben? Kommt nichts. Statt schauen. Feature jetzt. Ja, geschrieben schnell. Kick. Der Typ, Mann, was ist mit dem sein PC los? Das ist der Free. Oh, schade, das Timing ist nicht aufgegangen. Oh mein Gott. Shit. Der geht sicher raus. Nachher. Again, please. Wo ist es da? So geil. Die drehen durch. Was soll ich so lang? Ist das schon ein bisschen übertrieben? Ja, das ist schon ein bisschen scheiße. Aber was ist los? Was könnte da der Fehler sein? Ja, ich weiß auch nicht. Oh. Aha. Aha. Gut, wenigstens ist es 4 gegen 4. Ja, voll. Aber ich glaube, es kann nur an der Festplatte liegen, oder? Ich meine, sein Ping ist ja nicht hoch. Ja. Ich verstehe eben den Sinn, also ja. Was meinst du? Ich weiß es auch nicht. Also ich habe das Problem schon mal gehabt, aber bei mir ist es wenigstens einmal nach einem Zeitchen vorbeigegangen. Okay. Insertion. 5 seconds. Also das meinst du also, hä? The defuser has been recovered. You've located a Holen wir uns bomb. den Sieg, Make hä? your way to its location and defuse it. Jetzt hätte ich fast einen Headshot gegeben. Sehr sicher. Gerade der, den ich nicht geschossen habe, das ist mir gerade einer von durchgesagt. Twitch schmeißt. Da ist gar nicht verstärkt, ey. Ja. Achtung, hä? Nein, das ist verstärkt. Da ist verstärkt. Ah, fuck, das hab ich gar nicht gesehen, Mann. Ich Da dumme geht's aber Sieg. da geht's wahrscheinlich. Oh shit, wieso geht's nicht? Ist gegangen. Ja, so halbwegs. Hast du noch einen? Ja, hab ich, komm. Du könntest eigentlich da. Oh shit. What the fuck? Oh, hat sie jetzt einen Das ist glaub ich ja. unser gewesen, Mann. Schon. Warte, ich mach schnell. Hä? Das. Wo ist der Wichser? Ich kann ihn jagen jetzt. Ich kann sie nicht treffen, weil ich drei durch, Alter. Jetzt rühre ich Granate, 20. Wieso ist für nichts. Aber einer will rausrushen. Breach charge prepped. Drone is ready. Defuser is active. Protected at all costs. Füße ist blank. Die wollen's wissen. What the fuck? Ah, von der anderen Seite. Ah, in dem Fenster. Vorher war er aber nicht dort gewesen, der Wichser, Mann. Ja, mit der Pistole hat er mich gekillt, ich glaub's nicht. Mit einem Schuss. Also, der hat mich gekillt, der Jäger. Okay. Ja, easy. OpFor eliminated. Nice. What the fuck? Sind denn die drauf? Immer nicht Ja. casual. Aber es gibt kein Backen. Nein. Kein Bäckeli. Ja. Für mich auch nicht. Bombe. Schorsch, den wir noch zurückschreiben. Bomba, schon wieder Bombe. Bombe. Schau, Dullo ist auch da. Tatsächlich, und ist noch in unserem Team. Und ist noch Platin. Da die Punkte, da, die gehören sicher zusammen da. Archnagel und Ulrich. Meinst Ja, ich weiss auch nicht. Der Punkt am Schluss ist ein bisschen du? Ja, ist ein bisschen auffällig. verdächtig. Ja. Need to use your drone to locate a bomb. Ah, okay, alles klar. Okay. Ich gehe in dem Fall. Kochi. Ja, ich glaube da. Was ist das? Oh, die sind alle da. Trophy? Oder? Be advised your drone has located a bomb. Also heute wünsche ich mir einen Granatenkill, bitte. Ja, den kann er besorgen. Wie willst du denn? 10 seconds to insertion. Gut durchgekocht. Und eine gut durchgekochte Granate. Ja. Oh, aber da gehen die irgendwie die Fenster auf und so. The Oh defuser ja, has been secured. bei der You've located Terrasse a bomb. dort. Make your way to its location and defuse it. Welche? Ja, ich glaube nicht da, wo wir sind. Aber ich aufpassen. Und die andere. Das Gefühl, du werdest es wissen. Da. Ja, okay, ist da draussen. Aber du willst schon deine Granaten killen, oder? Fuck, ich hab den Kopf gesehen, Alter. Ah, C4, Achtung! Ist er jetzt? Nice. Oh, ich kann. Ah. Bin ich. Das Confirm Kill. Aha. Wow! War ein schlechtes Ziel. Ah, nicht aus. Ah, der ist jetzt da schnell raus. One OpFor remaining. Das ist der Doc. Ja, jetzt nicht mehr. Oh! Was ist mit denen los, ey? Eliminated. Friendly mission Durch success. das Ding habe ich geschossen. Durch. Was? Sieht aus, als würde ich cheaten, Mann. Good job. Thank you, thank you. Ja, durch den armen Tannenbaum habe ich müssen schiessen, ey. Wie geil ist das, Mann? Das ist wirklich. Oh mein Gott, ey. Nur für das hättest du 7000 Zuschauer haben. Mann. Echt, du, mir ist das geil. Ja, das tut mir schnell. Aha, was schreibe ich da? Hey? Protect the bombs. Jammer ready. OpFor has located a bomb. Be ready for assault. Device primed. Keep an eye on door. Changing mag! 10 seconds remaining. Door secured. Swapping mag! Initiating jammer. 5 seconds to insertion. Reloading. Bomb located by OpFor. Jammer. Ambush set. Stay clear. Frag out! Throwing frag! Schau, ob jemand kommt. Ja, ich kann da. Nein, ist ich bin niemand da. beide mute, das ist eh Aber etwas niemand da. anderes. Set. Stay clear. Door barricaded. Doorway Haben wir da- surveying. Stay clear of blast zone. What the One fuck, OpFor Mann? remaining. Okay, das muss da gar nicht mehr machen. Ich glaube, er ist da, ja, wie mit dem Eingang. Oh. Mal schauen, vielleicht ist. Ist er da oben noch? Siehst Ja, er ist draussen. Sensor deployed. du? Was? Jetzt hat er unsere Caveira gekillt, also dann ist er da. Mein Gott, er ist rausgerusht. Ich hab's gewusst, er stirbt. Ja, ich warte auf ihn da. Now we're watching you. Und wir sind gehackt. Sieht's aus? Ich höre ihn, er ist immer noch da. Aussen noch, hä? Mhm. Gespottet, Mann. Wow, Nice. so ein dummer Sieg bin ich, ey. Ich hab ein bisschen getestet, wie man piekt. Schau jetzt. Okay. Weil er ist plötzlich gekommen, ich wollte zuerst testen, dann ist er plötzlich. Oh fuck! Dann hab ich einfach geschossen. Sehr gut. Sehr fix weg. Das ist wirklich nicht schlecht gewesen. Use your drone to locate a Ohne bomb. Scheiße. Es hätte eigentlich viel besser ausgesehen, wenn das am Anfang nicht passiert wäre. Your drone has found a bomb. Ich glaube, der Gegner war gerade verdammt verwirrt gewesen, und das gemacht. Also er hat genau das Falsche rumgemacht und er so, oh, mach der Idiot, Mann. Dann hab ich ihn gekillt. Mann. Oh mein Gott. Ja, wie sollte das jetzt müssen passieren? Ey? Die Drohne wollte ich wieder. 10 seconds. 5 seconds. The defuser is now secured. Proceed to bomb's location and defuse it. Ich bin gespottet, verdammt. Also, ich lasse ab. Up and running. Reloading! Cover me! What the fuck? Ey. Sind sie am Aufräumen? Ich glaube, ich höre jemanden oben. Ja, die lässt sicher immer noch. Geh mal mit der Drohne rein. Easy. Wo ist der Great Room, Mann? Ich weiss nicht, wo der ist. Also jemand ist hinter der Bombe, BA. Ah, hinter der Bombe. Ja, hinter der Bombe gerade, bei dem Eingang. EMP incoming. Ah. Warte, ich tu ihn schnell markieren. Enemy located. First floor. Oh, oben sind sie auch, oben sind sie auch. Ja, du, killen wir zuerst den Huren Luke. What the fuck? Jetzt hast du mir das Leben gerettet, Mann. Leck mir am Arsch, ey. Der hat auf mich geschossen, der Wichser, ey. Das ist. Okay. Sick peek, dude. Yeah, motherfucker. Schauen wir mal, was wir da haben. Weißt du was, ich tu gerade planten, Mann. Ich gehe schnell rein, gehe dröhneln. Also in diesem Raum ist niemand. One OpFor remaining. Nice. OpFor eliminated. Friendly mission successful. Good job. Oh ja. Muss immer noch lachen wegen dem Huren Peek. Ich vor allem da dort der andere geschrieben hat. Das war auch krass gewesen. Nein, was hat er geschrieben? Nice pics, my dude. Das war wirklich gut gewesen. It was nice. Habe ich ein Bäckchen bekommen mit 17%? Natürlich nicht. Nein. Hast du zuerst Piki in die falsche Richtung gefahren, von Schiessen? So gut. Ja, ich glaube, der Schorsch ist am Schlafen. Schon wieder Bombe, was ist los? Ey? Ja. Can I play Ash, please? Thank you. Oh yeah. Yeah. Wie ein Schwuler so kann I love Ash. Das sagt er nicht mehr. Ja, jetzt ist er. Okay. Can anyone help me? With what? Running away from you? Okay. Blackie. So, ja. Hutku. We need to locate a bomb. Die haben sicher rausgevotet. Das sind dumme Namen. Nein, heute haben wir auch einen rausgevotet. Okay. Einer hat einfach einen Teamkill. Ach, Drone has zwei Kill. located a bomb. Oh nein! Your drone has Ist das found a bomb. EG? Ja. Oh. Was? Fucking Caveira. 10 seconds to go. Ich hab sie gesehen, Mann. 5 seconds to insertion. Der The Vigo. diffuser has been recovered. Er hat sich gerade Proceed to bomb's location and defuse it. unsichtbar gemacht, hä? Cover me! Reloading! Wow, leck mir am Arsch. Was ist das gewesen? Ich hab keinen Drone. Was? Von wo? Oben. Ah, von oben! Der Wichser hat von oben geschossen, Mann. Und zwar hat er ein Loch gemacht. Genau rausgesehen. Leck, ist das ein guter Punkt, Mann. Der Wichser, Mann. Ja, genau. Throwing frag grenade. Schade. Nice. Drone active. Ah, da hinten vielleicht ein Granatenkill, nicht? Ist er schon da? Ich weiß es nicht. Ja, da sind so viele Granaten abgefangen. Hey, wo ist denn der? Hm. Going live. Das gefällt mir nicht. Mir auch nicht, aber du schaffst das. Und irgendwo ist eine Echo-Drohne in der Nähe. Genau. Ja komm, die ist jetzt gerade futsch, ich mach sie schnell kaputt. Friendly, last operator standing. Ah, fuck! The defuser is no longer in your possession. Jesus Christ. Hey, ich sehe nichts, Alter. Ja, Four eliminated all friendlies. ah ja. Die haben sich eigentlich recht gut versteckt. Secure the area. Keep the bombs protected. Oh yeah. Every single one. Prepping. Op 4 located a bomb. Protect it. Wall reinforced. Really? Nein, nein. Initiating jammer. Needle set. 10 seconds remaining. Setting barricade. Down to 5 seconds. Twitch-Drohne. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Activating jammer. Scheiß Twitch-Drohne. Jammer ready to activate. Strom, Strom. Wenn wir da nicht den Drop machen. Das ist aber wahrscheinlich so ein Löchchen vor dem Fenster. Deploying sensor. Unser Jäger stirbt jetzt. Surveying. Da Oben ist auch doch, nicht. Da ist jemand. Schau da, genau da. Jetzt ist er zurück. Jetzt ist er zurück. Kannst du schnell oben noch einmal rüber anschauen, ob oben jemand ist? Dort? Nein, da oben ist niemand. Okay, ich habe den gejammt von der Hibana. Ich weiß aber nicht, ob ich alles kann jammen mit einer. Oh, Twitch-Drohne. Hast du sie? Nein, Mann. Scanning. Ich will, glaube ich, aufmachen bei dir. Er versucht es, kurz. Surveying for hostiles. Ja, jetzt ist er weg. Twitch-Drohne nervt. Also, sie. Ja, jetzt ist er. Jetzt kommt er wieder. Das ist eine Falle. Es geht er holen. Okay. Op 4 has located a bomb. Ist da oben jemand, Mann? Ja, oben ist jemand, ja. Wo? Warte. Warte. Der Wichser, Mann. Dame. Nice! Nice. Shit. Oben ist auch einer, oder? Ja, Was ist Mann. das? Ich bin gerade unter dem Dings. Enemies in A. Ich bin gespottet, Mann. Oh shit. Ich kann nicht aufmachen. Ah, da von oben, von oben. Friendly operator Ich bin remaining. tot. Ah, shit. Mission failed. All Scheiße, friendlies were Mann. eliminated. Ey. Dreck dir das auf. Ey. Sorry, ey. Ich bin ja keine Chance gehabt, Mann. Easy. Ich hasse da durch die Uhren Rillen zu schiessen, ich treffe nie. Ja, sieht schlecht aus. Der Uhr Silent Range ist eigentlich nicht schlecht. Unser bester Spieler hat 0 Kills, also was willst du noch? Stimmt. Ein Assist hat Need to er. use your drone to locate a bomb. Ja, nicht einmal einen Assist, ich bin nur gestorben. Nicht mal einen getroffen. Das ist wenigstens ein C4 gut, das gibt ab. Ja. Ja. Your drone has found a bomb. Nein! Die Drohne! Teure Drohne. Kostet 10.000. 10.000 Rainbow Six Dollars. Das sind genauso viel wert wie Bitcoins. Sind. Wie Ethereum. 5 seconds to insertion. Oh mein Gott. The defuser has been recovered. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Den gleichen Fehler mache ich nicht noch einmal. Ja, er hat wieder aufgemacht da oben. Okay, bei der aber. Ja, also bei dem Eingang. Seiteneingang. Ja. Tango inside. What the fuck? Von Scheiß Echo-Drohne. Die Echo-Drohne hat mich verwünscht. Unten. Ja, unten. Mal schauen, wie sie mit der Granate geschlagen haben. Ich hab's gewusst. Hure Jäger, die sie immer haben, das nervt. Ist er immer noch dort oben, der Wichser? Nein, das ist nicht. Okay, einer rascht raus. Ah, das bist du. Nein, das war wirklich einer von denen gewesen. Da mich sicher. Ich komme dir hinten nach. Einer ist dort, hä? Er hat jetzt unser Dings gekillt. Unser Fuse. Oh, der ist. Ah, oh, fuck! Wo? Der ist dort, der hure fucking Jäger. Rechts, also du bist schon links gegangen, er ist auf der rechten Seite. Ich glaube, ich habe ihn. Nice. Irgendwo ist. Ja, dort ist er gewesen. Wenigstens ein Assist. The defuser is now secured. Dank dir. Ah, ah. Ah, fuck off, ey. Hey, überletzt von denen, Mann. Ja, genug, anscheinend. Du hast ihn, glaub ich, getroffen, das ist gut. Kann er Jetzt leider nicht viel wenigstens ein helfen. The Assist. defuser is no longer in your possession. Upstairs. Ja, mein Gott, unser Bug. Es sind ja nur noch 3 Gegner und wir haben einen guten Glas. Nice! Er ist voll verwirrt. Schau schon im Back zu. Aha, im Back, ja. Er ist verdammt verwirrt, ey. Dann müssen wir endlich da ein bisschen die Böden aufmachen, aber jetzt. Ja, wir haben ja noch 10 Sekunden, das ist lang. Down to one Ja, friendly. geht gut, ja, geil. The defuser has been secured. We have been eliminated. Ja, gut. Mein Gott, er hat noch mit der Drohne gespielt. Blackie Bird. Achte mir, jemand hat den Lotto-Jackpot geknackt. Von Schon. 20 Millionen Franken. Oh Gott. Was für ein Glücksplatz. Ich hätte endlich auch noch wollen mitspielen, was verhängt. Sonst wäre ich der gewesen, was gewonnen hätte. Du müsstest teilen mit dem. Dann würde ich mir Mining Rigs kaufen mit dem Geld. Hat sich eigentlich Katalonien getrennt von Spanien? Weiß man das? Ja, da weiss ich nicht. Keine Ahnung, was da gegangen ist. Hm? Oh, wir sind nicht mehr zusammen im Team im Fall. Wieso nicht? Wir sind irgendwie rausgeflogen. Ja, ich kann schnell raus, warte dort. Mal checken. Okay. Caviera. Arigato, Roboto. Stimmt. Und der Arigato, der ladet jetzt da. Hm? Das ist der Leck da mir. Drecks Arigato. Barricade the room. We need to protect the Gut hier. biohazard container. Ah, solange es kein fucking Bombe ist. Ist es easy. Ach, du mir alle Drohnen bei mir. Container. Was macht der Blitz? Der Blitz? Ja, der Bandit, Mann. 10 seconds to Sag mal immer Blitz. Ja, er hat halt so ein Zeichen. Down to 5 seconds. OpFor has located the biohazard container. Position device. Rasch da einer, Mann. Ich hab gehört, Säckchen. Verwechselt. Ja, wie es aussieht. Ja, da ist einer. Scheiße, Mann. Blitz. Reload! Und Das ist Montagne. wirklich der Blitz. Nitro set. C4 active. Blitz bei mir. Nice. Komme. Schnell, wo wir den Ding abstellen. Achtung, Achtung, durchs Loch rechts von dir. Oh. Deploying sensor. Der Blitz kommt gerade. Ah! One friendly No. operator remaining. Prevent further access to the biohazard container. Hat dich auch der Thermite gekillt? Alter! Mission failed. All friendlies were eliminated. Ja, die haben das gut gemacht. Da, ja, der hat schon aufgegeben. Fuck man, ich dachte, ich kill einen mit der Dings, mit der C4, ich hab durchgeschossen. Leider nein. Grosspop. So ein Silberspieler killt uns. So ein Silberspieler. Ui, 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 ui. Grossbox. Ich könnte auch ein bisschen Ranked spielen heute. You need to locate the biohazard container. Oder willst du bleiben, Gold? Bleiben, Gold. Ich bin auch nicht im Gold, du bist Gold. Aha, ja. Unten sind sie. Also unten auch EG. Server? Oh nein. Ja, ich glaube. Oh nein. Biohazard container located. Das ist, wenn ich mit der Drohne von oben starte und sage ich immer unten. Die haben da schön aufgemacht, hast du gesehen? 10 Ja, seconds to extra. insertion. So, kommen rein da. Ja gut. 5 seconds before Zeigen wir ihnen. Gehen wir mal schauen. Gehen wir ganz vorsichtig Proceed to schleichen wir mal biohazard dort durch. container location. Das sind sicher so Huren Arschlöcher, nicht? Ah nein. Ela ist tot. Gut. Ich hätte da wollen rausrushen. Genau gehört, wie sie die Kontaktgranate gerufen hat. Bitch Ela. Bitch Ela. Hast du wieder etwas gehört, aber da bist du, glaub du gewesen. Ja. Da ist niemand drin, nein. Und die Wand ist unter Strom, die ganze. Oben ist niemand, Stegen. Ja, ich weiss sowieso nicht, oben könnte. Ich habe das Gefühl, oben ist noch einer, aber wir haben auch Leute oben von dem her. Wow! Also liegt einer auf dem Serverschrank oben, auf dem Serverschrank. Typischer Ort. Du weißt, was ich meine, oder? Ja. Aber ich... Einer ist jetzt gerade aufgecrushed, aber... Resume securing the container once the threat is neutralized. Secure the room, protect the biocontainer. Op 4 last operator standing. Ein Peak gewesen. Ja. Das wäre ich ein Profi. Wieso zeigt es mir? Du bist als erstes. Du bist am besten gepiekt, darum hat es dich ausgewählt. Gut. Also wenn du mich jetzt nicht würdest kennen und denkst so, okay, ja, der ist im Griff. Ein Smurf. Geil, Mann. Jetzt kommen die raus. Willst du mich verarschen? Geile Sache. Du, sie haben den Peak gesehen. So shit, Mann. Dem lecken wir uns nicht an. Protect the biohazard container. Secure the room. Das ist Peak, ich bin nur einer gestorben, nicht mal einen Assist habe ich gebracht, ey. Nichts, nicht mal einen Kill. Op 4 drone located the biohazard container. Swapping mags! Hast du noch Wände? Nein. Schade war's. Da bräuchten wir noch zwei. 5 seconds and counting. Weißt du. Was haben die anderen gemacht, Mann? Nicht einmal der Dropper, nichts ist zu, Mann. Pure Caveira, Mann. Ja, der Castle hat uns eingesperrt. Auf der Seite freue ich mich schon auf den Fuse. Ich gehe mal da campen, da wo niemand geht. Oh! Shit, der Wichser macht die Tür auf und knallt mich noch fast ab, ey. Wo ist er, Mann? Okay, von da. Wollt ihr noch weiter aufmachen? Gut. Dort ist der Dings, der Blackbeard, von dem habe ich ein bisschen Respekt. Respekt, Mann. Ich weiss langsam nicht, wo ich muss schauen, Alter. Ja, dort hinten, also Richtung Westen, ist einer drin. Immer noch? Nein, ich weiss. Nein, sonst, ja, er ist immer noch dort. Ich sehe ihn. Er ist jetzt vorgelaufen, bei mir gerade vor. Er ist jetzt. Reload. Oh! Nein! Ich doppel, ich konnte nicht weiter drehen, aber er ist recht low. Ja, ich bin tot. Hat er ihn noch verwünscht, der Wichser? Ja. Nein, nein, ey. All friendlies have been neutralized. Oh shit, Mann. Hey, nein, ey, der hat jetzt hure Glück gehabt. Ich hab wie ein Trottel nicht können weiter nach links ziehen, Mann. Na, scheiße, okay. So, jetzt muss ich langsam jemanden killen, es wird langsam peinlich. Wer so piekt, muss auch jemanden killen. Locate the biohazard container. Good work. The biohazard container has been located. 10 seconds to go. 5 seconds before insertion. Proceed to biohazard container location. Ne, willst du mich verarschen, Mann? Drone activated. Wieder der gleichen Ort, hm? Mhm. Aha, der Vico. Da ist einer, da ist einer. Okay, schieß mal Granaten. Oder wenn. Ah, ist nicht mehr dort. Ah, da! Oh, nice. Da, dort hinten, ah, auf dem anderen Raum. Gegenüber ist der. Swapping mags. Links, links, genau dort. Ja, ich Links hab ist schon er. gehört, ich hab schon Ah, gehört. sorry, sorry. Der Wichser, ey. Sieh, wie Ela ihren Arsch gezeigt hat, dir. Ela. Ash. Gerade hinter dir. Der ist glaub ich wieder auf dem Server drauf. Sorry, ja, das könnte noch. Ah, Aber einer ein bisschen verwünscht. Anscheinend. Es sind nur noch zwei. Ich kann dir vielleicht helfen. Ich glaub, beide. Da muss ich. Schade. Can you drone, please? Can you drone, please? Tu peux drone, s'il te plaît? Merci. Er ist schon verwirrt. Hostile activity. Neutralize the cease Er securing hat the sich fast selber in. Und der andere schaut. What the fuck, man? Der andere schaut nach an, so. Was ist mit dir los? Ey? You're fine. Up with you. Das ist ein Pirat, ey. Der Pirat. On dit merci qui? Das ist ein Cheater, Mann. Oh mein Gott. Ui, ui, ui. Ja, easy. Friendly, last operator standing. Der ist jetzt eh tot. We have been eliminated. Okay, schade war's. Okay. Haben wir jetzt wirklich verloren, Mann. Du brauchst schnell eine Pause. Ja, ich auch. Pause. Ohne Witz im Fall. Ich esse mein Tamtam. Mm. Mm. Es Tamtam. Mm. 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 Milchschnitte, super. Milchschnitte kann nie verleiden. Es bleibt für immer. Mm. So. Uiuiui. Wenn Milchschnitte und geilen Kaffee da. Mhm. Wann fährt der dritte Jahr an? Schon wieder im Februar? Ja. Machst du doch ein bisschen Werbung, hä? Ja, schau, wir haben einen Clan. Als Gegner? Nein. Oh, die sind zusammen, wir sind zusammen. Nein. Aber ein schlechter Clan. Oh, was sind die? Ah, die sind aber Gold. Gold, Silber, okay. Und Gold. Gold 3, hä? Und Gold 4. So weit sind wir noch nie gewesen, glaube ich. Ich glaube, ich muss wieder mal eine geile Granatenkill machen. Ich C4. Ist das die Map, verdammt? Need to recover the hostage. Nur ein Meme Park. Hasse den. Confirmed. The hostage has been located. Geisler. Drucklapp. Drucklapp, hä? Oh nein, Cavera! Cavera, Cavera! Cavera! Hat mich gerade gekillt. Alright. Insertion in 5 seconds. Jetzt ist er verwirrt. Das hätte ich könnte mal mitspielen und sie sind noch bringen. Ja. Ihnen wäre viel gröber. Was war das Rass gewesen? Don't shoot the window, please. Don't shoot the window. Ash. Don't shoot the window. Okay. Dann stirbt der Fuse, wir schauen. Was machen die zwei? Phone activated. Was da? Oh mein Gott, der will da rein fusen. Das geht nicht. Das hat einen Störer. Ja, gut. Das hat mich gebracht. Le Fuse. Aber Was denn? Alter! Ich glaube, die wollen uns verraten. Wo ist er jetzt gekillt worden? Oh, da. Sorry. Nice. Ja, gut. Das wäre dein Kill eigentlich. Vielleicht hat sie mich noch gekillt, ich weiß es gar nicht. Hat er meine Markierung geholfen? Ja, voll. Ja. Ich gehört, dass einer Kontaktgranaten gebraucht hat. Got a hostile. First floor. Drone activated. Willst du mich verarschen? Du lebst noch, oder? Ja. Best flash ever. What the fuck? On the right. Nice! Boom! Yes, Mom. Oh yeah. I love your voice. Thanks. Schorschgago entered your channel senior talk on the server. Nein, das glaube ich nicht. Was ist für Zeit, Mann? Schorschgago. Es gibt Leute, die arbeiten. Ei, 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 ei. Ja, du? Wo bist du jetzt die ganze Zeit? Es kann doch nicht sein, dass du bis um 1:30 am Morgen schaffst, ey. Ja. Ich habe mich noch müssen von euren Kosten übertrinken nachher ja, ja gut, das kann man verstehen. Noch ein Apero geben. So etwas kann man verstehen. Wir müssen da noch schnell zwei Ründchen machen, gell? Ja, ich habe gerade den Granatentipp gesehen. Ich habe noch gesagt, Anfangsrunde, ich muss eine Granate killen. Komm her, steht echt dort und man kann nicht verstärken. Ich weiß nicht, was ich soll machen. Ich weiß nicht, was ich soll machen. Ja, was ist denn das da Lustiges? Op 4 has a 20 on the hostage. Position device. Activate chat. Jammer activated. Haben Sie mich einfach ausgesperrt, ja? Ja, du. Irgendetwas muss man aussperren da. Komplett ausgespielt. Hallo! Hallo Eddie. Hallo! Komm jetzt da rein, hä? Wir werden eh gefused, musst du schauen. Ah, hast du das gehört? Hast du das gehört? Oh shit. Oh fuck. Aber ich schaue, nein, ich sag dir, wenn er da oben ist, dann kannst du ihn killen. Ja, dann muss echt der Bandit auf die Seite gehen. Ah, der fused eh nicht da rein, stimmt. Wir haben ja... Ja gut, das ist auch wieder wahr. Das hab ich vergessen. Wir Leute jetzt nicht. Hallo? Es wäre jetzt super geil, wenn er rein würde fusen. Ah, jetzt sehe ich jemanden. Aha, da ist er, da ist er. Ich versuche da mehrere Sachen aufs Mal zu machen. Aber einer ist auch oben, jetzt ist er oben, warte kurz. Wenn ich dir sage, jetzt schiesse ich das Ding auf den Dings, auf den... Weißt du, ich mache es schon mal. Nein, ja, okay. Ja, dann hört er es nicht? Nein, hört er nicht. Die zwei da. Was macht der Bandit, Mann? Oh, vorne ist einer vor dem Eingang. Gut, Hanne. C4 now, C4, C4 now, C4. Wieso? Es war niemand oben gewesen, verdammt! So hast du auf ihn gelassen? Nee, ich weiß es auch nicht. Ich denke, der weiß, was er sagt. Soll mal das Telefon. Ich bin jetzt so in einer unglaublich beschissenen Position. Ja. Da ist ein Schild. Wo? What? Aber wir sind gehackt. Wo ist einer? Wo? Markierung. Ist immer noch jemand dort, das ist ein Blackbeard. Jetzt kommt er langsam vor. Jetzt geht er wieder zurück. Ja, schießt die Kamera. Ich höre aber noch einen. One op 4 remaining. Op 4 eliminated. Oh. Successful. Oh, wie ich nervös war. Ich bin nicht durchgekommen wegen der scheiß Geissel, Mann. Was hast du für Uhren Videos in deinem Stream? Zu Rambo. Ja, der hätte ich gerade zusammen rumschiessen gewesen. Zeig mal, was. Leider nicht gehört, ja. Was war genau gewesen? Hast du es nicht gesehen? Ich habe den Rambo eingeblendet. Wenn es nochmal machen. Vorher hat irgendwie einer der. What? Oder was ist das gewesen? Aha, ja, what? Oh, ich habe einen anderen, der ähnlich ist. Der da. Ja, das ist jetzt wirklich gut, ey. Ja, das bin ich gewesen vorhin. Ja. Need to find the hostage. Scheiße. Manchmal habe ich so Phasen, der Typ wie nichts, ey. Drogenlabor! Confirmed. The hostage Drogen! Drogen! Ich brauche Drogen! Ja, du schaust nur noch eine Runde gönnen. Easy, Mann. Wir müssen sie aber gönnen, ja. Ich hab einen Doc gesehen. Oh, dann höre ich. Ja, komm, Alte 4. Alte 4, oder? 5 seconds to Easy, insertion. Mann. Hostage found. Oh, Frostfallen. In der Tür. Hast du einen Lag jetzt gehabt? Ja. Leck, leck, leck du mir. Scheiße. Jetzt haben wir keine Fuse. Ne? Drohne schnell vor Drohne. Wieso? Da ist aber niemand da drin. Wo du jetzt, wo der andere markiert hat. Upstairs, one. Upstairs, einer. Ja, und einer ist im WC. Ja, Frost. WC. Ja, jetzt ist sie weg, Frost. Ja, sie hat sich versteckt hinten. Ich lock sie schnell vor. Nein! Ich lock sie und sie killt mich, mein Gott, ey. Ui, der andere hat das Hure. Okay, Troy. Hui! Tja. Dann geht's dann nochmal eine Runde. Easy. Ich kann eh eigentlich hätte ich noch 10 Millionen. Ah, doch nicht. Bitcoins. Hä? Das ist noch viel. 10 Millionen Bitcoins. One op 4 remaining. Ah, nein, wir haben gewonnen. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Good job. Wie viele Schüsse hat der gebraucht? Bis der gestorben ist. Da muss ich. Was ist da für ein Helm, Mann? Ich will einen Päckeli. Ja, stimmt, Päckeli. Aber nur vom DPD. Ja, ich habe eins bekommen. What? Wenn du dem Schorsch jetzt den Invite schickst, bekomme ich ein weisses Päckchen lieber. Ein weisses. Glazes. Für den Glas. Ah, für den Glas, für den Sledge. Wir haben übrigens erst heute gemerkt, dass das Sea of Thieves Beta schon durch ist. Wir sind gerade ein bisschen enttäuscht gewesen. Ab heute ist sie durch, oder? Mhm. Ja, ist ein bisschen schade, sie hätten es schon noch mal können verlängern, für das, dass so viele Probleme gab. Ja, voll. Also der Eddie hat es übrigens gecancelt. He? Schon? Wieso? Mhm. Einfach, da kann man es noch mal kaufen, es ist eh jetzt günstiger geworden, also kannst du nur den besser machen. Oh, das ist 65 statt 70. Ja, dann cancelt es ja jeden, oder? Ja. Wo hast du es gecancelt? Microsoft, ah, ja, sag schnell. Ja, du hast mir eigentlich erklärt. Ja. Microsoft Store, und da kannst du, glaube ich, bei den gekauften Artikeln oder auf dem Game selber wahrscheinlich. Ich habe eben mal auf meinem Account geschaut, dort hat es nichts gehabt. Du kannst eine Cancel Pre-Order machen. Also wenn du auf die Webseite einloggst oder im Store App. Im Microsoft Store. Also in der App oder auf der Webseite? Auf der Webseite habe ich es gemacht. Okay. Und dann bin ich auf meine Kaufobjekte oder was ist das? Nicht. Oder meine Bestellungen bin ich rein und dann habe ich dort einen Link gehabt, wo eigentlich drauf steht, ja, jetzt stornieren. Bestellung stornieren. Okay. Ja, schau ich nachher. Igo ist da. Igo. 10 seconds to go. Also wieder mal noch was durchgeht. Ja, ist ja nicht nice. 5 seconds before insertion. Was wird da? Location of biohazard container unknown. Clear to engage. Weiss jemand wo durch? Mhm. Ja, laufen wir mal. Wir sind da in dem... Wie soll man das erklären? Dort, wo es schiesst wahrscheinlich. Ah, scheiße. You have found the biohazard container. Proceed to its location. Gut. Frostfallen. Und direkt beim Eingang zum Teil. Also, schauen. Ist gut. Valkyrie hat überall ihre fucking Kameras. Kann ich da mal aufmachen? Mhm. Und los geht's. Und ich mach Ball. Ui, ui. Cover me! Reloading! Ui, der Treu will es essen. Ja, ich habe gerade die Fallen abgeschossen. Ist da einer? Ich schiesse Granaten. Ich bin gespottet, verdammt. Ja. Fuck, ich habe sie erst jetzt gesehen. Oh mein Gott, gerade als ich rein bin, habe ich sie gesehen. Und ich sag's noch, bei den Eingängen, Frostfall, ich laufe genau drin. Oh, ich denke ja nicht. What the? Nur die Töpfe. Dafür. Fuck, Mann! Frost hat mich die ganze Zeit gestresst, ey. Ah, doch gewusst, ich habe etwas gehört. Ey. Irgendjemand ist das. Okay. Down to one friendly. Ah, rechts, Kollege. Oh, ist nicht der Vigo. Okay, jetzt ist Nice. es dann das war der Vigo. Vater und Sohn. Sie wollen ihn, glaub ich, verarschen. 15 seconds. 10 seconds left. Op 4 eliminated all friendlies. We need to protect the biohazard container. Okay. Secure the room. Time for some serious protection. Jammer ready to activate. Down to 10 seconds. Initiate jammer. Down to 5 seconds. Op 4 has failed to find the biohazard container. Surveying for hostiles. Sehr schön. Und jetzt nicht. Mach schnell zu. Wer hat da zwischen ihnen verstärkt? Mann? Na gut, ich habe gar nicht verstärkt, ich darf nichts sagen. Ich hoffe, da ist niemand dran. Ja, jetzt ist im Lift. Einer ist im Lift. Er schaut jetzt da rein, schiesst er dem schauen. Surveying for hostiles. Ja, ist immer noch da. Nein, es sind zwei, einer ist da. Das ist offen. Mhm. Aber ich höre ein Schild. Ist es ein Schild? Nitro deployed. Detonating. Ups. Okay, nein. Jetzt nicht mehr. Schön in die Luft, Georg. Ah, oben ist der Hure fucking. Ja. Haben der Blackbeard? Ja, ich glaube es. Nein, der Blackbeard lebt. Einer ist noch im Lift drin, hä? Du könntest C4 reinrühren. Ja, ich komme eben hure schlecht hin. Also ist noch Ja, er ist noch dort. Er ist genau im Lift. Kontaktgranate. In deine Richtung? Also wenn du jetzt von dir aus rechts ist er. Also im Lift, oder wo? Im Lift, ja. Nein. Hat er das überlebt? Ja, entweder ist er nicht im Lift gewesen. Er ist 100% Hundertprozentig. 4 found the biohazard container. Ja, das ist ja nicht mehr drin, aber der ist. Hat er sich verpisst? Oh! Hinter uns. Achtung. Gestorben, wieso? Das ist bei mir der Blackbeard. Sensor deployed. Oh nein! Bin ich verwirrt. Nice. One Op 4 remaining. Das ist für den Arsch gerettet. Ah. Okay. Friendlies victorious. Hostiles eliminated. Oh. Ja, sie hat mich voll mit ihrer ELA-Granate getroffen. Mhm. Sophia. Sophia hat die mit der ELA-Granate getroffen. Mhm. You need to locate the biohazard container. Okay. Schon. Well done. Biohazard container located. Seconds before insertion. Caveira schon am Roam, ja. 5 seconds. Proceed to biohazard container location. Drohne ist weg. Die Drohne. Drone activated. Caveira ist irgendwo dort schon. Achtung. Ja. So eine Schwure mutig, ey. Drone spinning up. Tango's in sight. Second floor. Got the lock on Tango. Drone spinning up. Hostile, right. Gott, ey. Ich bin sogar noch mit der Drohne vorne durchgefahren, haben sie nie mehr gesehen. Mann. Container once the threat is neutralized. Ja, hinten. Ah, nicht ihr. Ist nicht dort. Rook ist verdammt. Oh mein Gott! Secure the biohazard container. Nice. Im Süden wird er hochgeholt. Alter! last stop standing. Nice work. Biohazard container secured. Ja. Haben wir jetzt den Fehler auch gesehen? Oben rechts. Oh, nein. Bei mir hat es ausgesehen, als würde einer von der Decke schiessen. So. We need to protect the biohazard container. Secure the room. Setting trauma pack here. Activate jammer. Securing the wall! Boarding up the window. Wo braucht es noch eine? Wo? Eben, ich habe noch eine. Wo braucht es noch eine? Aha. Hm. Gute Frage, ja. Down to 10 seconds. Ja, die Fenster, die stört. Down to 5 seconds. Op 4 hasn't found the biohazard container. They will attempt to locate it during the assault. Das ist eigentlich perfekt für den Puls. Weißt du? Mhm. Deploying heartbeat sensor. Du bist verliebt in ihn langsam, hä? Nur Hackfresse. Ja. Op 4 has found the biohazard container. Ist jetzt die Drohne. Da ist der Name. Jammer ready to activate. Deploying sensor. Ja, ich sehe sie. Schau jetzt das an. Schau jetzt das an. Setting off nitro. Nein, er hat es gerade abgeschossen! Oh nein! Oh, Granate. Alter, drei durch. Nochmal eine Granate! Und jetzt noch das Telefon. Sicher, wenn das die Hölle. Nein, ich bin tot. Ich bin tot. Scheiß Telefon, ey! Shit, ey. Ja, da hinten kommt einer. Irgendwo da. Ein bisschen weiter rechts. Ja, genau. Das Telefon läutet auch noch. Nice. Op 4 is securing the container. Woher, Mann? Protect the biohazard Ah, container. jetzt ist er reingekommen von hinten. Nitro deployed. Nitro ignited. Hostiles from securing the container. Nice! Loading new mag. Einer ist sicher mal beim Fenster. Ne? Die Drohne, siehst du dort? Wie viele sind es noch? Ah, drei. Scheiße. Aber er ist gut. Er ist beim linken Objekt. Ah, komm, der ist da, du bist dort. Und wieder eine Drohne. Op 4 is securing the biohazard Hey, Alter, wie manchmal wollen sie das noch probieren? Stop the hostiles from securing the biohazard container. Op 4, last operator standing. Der letzte ist sehr wahrscheinlich beim Fenster. Ah, jetzt wird er. Oh. Nice! Ja, muss jetzt schauen. Scheiße, ist das. Was macht ihr denn? Geil. Ja, nice. Oh, immer wieder schön, immer wieder schön. Viel besser als Hackfressen, hä? Mhm. Nice pilot. Was? Oh, was? Ey, nein, 36% und schon wieder kein Pech. Yes, 21 und ja. Weiss, jedes Mal weiss. Und dann noch Pulsbrille. Was ist das? Ein Pulsbrille, Mann. Willst du mich verarschen? Hey? Ich mit dem Puls spielen. Ja, Eddie, weil du den C4-Kill nicht gemacht hast, habe ich rein müssen machen. Ja. Schrei. Geil. Jetzt ist kein Thatcher mehr da. Schalt ein bisschen Dropper aufmachen und so. Easy. Locate the biohazard container. Well done. Biohazard container located. Alles kaputt. Nein, nein. Nicht alles. Oh, das ist ein Loch. 10 seconds. Nein! Jetzt geh ich wieder rein. Insertion in 5 seconds. Proceed to biohazard container location. Wo ist jetzt der rausgerusht? Swapping max! Ui, da ist sie ab. Der Echo ist oben. Oder wer ist das? Legion oder Echo? Der Legion ist oben. Zu eurem Office. Er tut schön verstärken da oben. Alles, was er sieht, tut er verstärken. Ist etwa jede Tür langsam zu. Okay. Frost ist auch oben. Und die schauen so ein bisschen beim Dropper, das ist es. What the fuck? Bin ich verschrocken, leck. Nein. Das kann's doch nicht sein, Mann. Cover me! Reloading! Secure the room. Protect the bio container. Ja, die schiessen da oben. Securing the container. Nein, jetzt bist du auch noch gefallen. Ich bin auch schon reingefallen, Mann. Ja, das habe ich nicht gewusst. Nein, der Typ. All friendlies have been eliminated. Ach, schade. Wieso bin ich jetzt da am Sterben? Why me? Barricade the room. We need to protect the biohazard container. Pass those plates around. Activate jammer. Jammer ready. Breaking air compression! All set! ¿Cómo te llamas? Irgendein Operator hat Spanisch geredet. Aha. Ja, Miro wahrscheinlich. Ja. Ja, Miro. 10 seconds remaining. Schauen, was sie sagen. 5 seconds and counting. To redecorate. Op 4 has failed to find the biohazard container. Ich glaube, das erste Mal Arschlöcher drin. Das erste Mal? Ja. Macht das so nicht. Heartbeat sensor activated. Op 4 has spotted the biohazard container. Heartbeat sensor deployed! Ah, da ist eine Wand. Okay. Ich hab gar nicht gewusst, dass man die aufmachen kann. Sagt er aber, da ist treu. Sensor activated. Nein. Die werden von hinten kommen. Ich hab jetzt echt viel ausgefahren von oben. Der will Ja. nicht. Ja, jetzt Fenster. Nein! Ja! Okay, jetzt killen sie sich gegenseitig. Braucht es ein C4 treu? Ja, musst mal schauen, wo er ist. Sensor Ich activated. bin mit der Drohne durchgefahren. Das ist mir egal. Nitro! Nein, der Sieg macht so viel aus. Ja, auch daneben geschossen. Wie viele sind es noch? Zwei. Zwei. Oben. Einer ist beim Drop. Mach wieder auf, haben die Ohren mal. One Op 4 remaining. Hat er den oben gekillt? Op 4 is securing the biohazard container. Wo ist der Mann? Protect the biohazard container. Detonation. Okay. OpFor eliminated. Mission successful. Hure C4 oder anschlägen. Überall C4. Das war schön auf dem Drop gewesen. Gut, macht ihr das. Ich spiele einfach. Du schaust ein bisschen zu, oder? Mhm. Locate the biohazard container. I don't speak Nazi. Nicely done. The biohazard container has been located. 10 seconds to insertion. 5 seconds to go. Oh, der Doc ist da eigentlich. Proceed to biohazard container location. Tatsächlich, der Doc, oder? Sunny Black left your channel. Sunny Black joined your channel. Senior Talk on the server. Wo hat's jetzt geschossen? Wo sind's am Arschlöch, ne? Sehr wahrscheinlich von oben. Sehe ich. Oh shit! Ja, von Visa. Visa Office. Ah, der Wichser. Der Wichser hat mir recht gut getroffen. Nochmal einen Kill. Hä? Oben. Ah, er ist rausgecrushed. No. Du schaust schon treu, oder? Ja, da ist einer von deinen Augen rushen. Das Problem ist, es gibt so viele Orte, wo ich muss schauen. Ja. Oh. Der ist da, von Visa ist. Office hat er rausrushen, der Wichser. Ich bin tot jetzt. Boah! Da ist schon Caveira! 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 Scheiße, Mann! Die hat sich versteckt links, Mann! What? We have been eliminated. Die ist noch verrecken. Aber die haben mich nicht gehört. Leck mir am Arsch, die haben das jetzt verdammt verarscht. Ey. Der andere nimmt dort nur Enemy. Genau, wir sind die Größten, die Besten, die Geilsten. Die nehmen jetzt auseinander. We need to protect the biohazard container. Secure the room. Ich würde sagen, das müssen wir ihm eigentlich schreiben. Actual plates around. Jammer ready to activate. Now you see me, now you don't. It'll slow them down. Ey, ich will jetzt nicht mehr pflegen. Keine Zeit für so Sachen. Seconds to insertion. Down to 5 seconds. OpFor has located the biohazard container. Jetzt wenn wir gönnen, jetzt habe ich ein bisschen da geflamed. Die müssen wir jetzt schon auseinander. Die ohne Musik, kann man die abstellen? Oder? Versuche noch Rüstung zu nehmen, Idiot, aber egal. Heartbeat sensor activated. Ich werde eh von oben fusen oder chargen. Ah! Nice. Okay, C4. Door barricaded! Nein, ist nicht offen. Also ist offen, aber es ist niemand dort. Bei mir, also da, bei dem Fenster höre ich ja. Ja, ich sehe nicht gesehen, warte, ich ist im C4. Der Wichser, ey! Das ist sicher immer der gleiche und dann denkt oh mein Gott, der trifft nicht. Nice. Was? Nein, er hat ihn gekillt. Zuerst. Aha. Der Vater Sohn. Ich meinte, der hat überlebt, dann wäre es jetzt nicht gewesen. Der Rook ist hure laut. Gell. Ich höre ihn. Wo? Irgendwann beim Fenster da, bei deinem C4-Fenster vielleicht. Oh, Granate, schiess Granate. Von welcher Seite denn? Norden oder von wo? Ja, vom Norden, theoretisch. Ja, er meint, ich sei immer noch dort. Ich glaube, er kommt vom Haupteingang. Jetzt ist er da bei mir am Fenster. Da der Rocket Guts. Fast ein Herzinfarkt. Schert. Jetzt ist er irgendwo reingesagt. Oben noch? Ich weiß es nicht. Seile gehört. Wieso schießt der die ganze Zeit? Der verwirrt mich. Ah, warte, ich sehe ihn. Er ist wieder da. Er ist da. Bitte. Wo? Wo? Ah. Ja, nice. Egal. Haben den Kill unbedingt wollen klauen. Nice. Fasnacht. Eine Fasnacht, ja. Jetzt läuft es wieder viel besser. Du bist im Fall ein Rekrut. Willst du mich verarschen? Ich bin ein Rekrut. Ja. Ich dachte, ich habe das Glas genommen, der hässlich sich. Easy. Mit dem Rekrut bin ich gut. Schlimm. Schau, kill jetzt schon Drohne wie ein Weltmeister. Oder auch nicht. Nimm nachher noch Rüstung. Op 4 located the biohazard container. 10 seconds remaining. 5 seconds and counting. Op 4 has located the biohazard container. Ist das jemand von euch gewesen? Da bin ich gewesen. Ich war so in meinem Element gewesen, keine Ahnung. Oi, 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 oi. Wo sind sie? Bei dem Richtung Süden. Am Boden? Nein, Hangend. Süden. Hangend, Boden. Ja. Hangend. Jetzt ist er rauf aufs Dach. Und alle auf dem Dach. Die meisten. Das fused er. Das fused er nochmal. Mehr ist einer am Fenster. Bist du? Wenn es markiert ist. Ja, da oben ist noch einer. Gerade gesehen. Op 4, last operator standing. Sensor activated. Nice! Four eliminated. Der hat Saves gemacht. Team. Noob Enemies, ja. Schreib's. Nicht schreibe ich auch mal GG. GG easy, well played. Der Charge. Der Charge rumflamed. Das hab ich auch noch nie erlebt. Was Bananen. Nein, es ist gerade raus, ne? Schade. So, aber jetzt ein Päckchen, ja? Hey, nein! Der durch! Jetzt habe ich 40%. Ein bisschen 100, dann ist sicher eins. Dann 110 und dann. What the fuck? So. Du Käbi, Mann. So, ich brauche jetzt den Schoki-Drink, ich komme gerade. Schoki-Drink. Schokoladendrink. Oh, ich muss da noch alles adden. Hey. 3, 3, 3, 3, 3. Multiplayer. Gut. Oh, die Map. Oh, die Map, genau. Oh, die Map. Und noch Bomben. Easy, Mann. Nicht gefällt. Ui, das war aber einer schneller gewesen als ich. Ne? Oh, ist deine Ela weg? Kannst du ja lieb fragen. Nein. Can I please have Ela? Oh, aber, Oder Puls. Frost mit Shotgun habe ich jetzt. Nein. Gehst du rum und nimmst sie schön von hinten. Das Frost meinst du? Ja. Ja, die nehme ich von hinten. Geil. Gut, Ela wäre besser eigentlich. Ja. Wieso nicht gerade beide? Ja, stimmt. Secure the area, keep the bombs protected. Es gibt sicher irgendeinen Rainbow Six, wo das Fortify the wall! Jammer ready to activate. 10 seconds remaining. Be advised, Op 4 has found a bomb. Down to 5 seconds. Alter. Bomb located by Op 4. Weißt du, die Drohne schießt. We're ready for company. Ja, nicht da. Setting up. Deploying heartbeat sensor. Activate the jammer. Oh, jetzt habe ich einen gesehen. Deploying welcome mat. Ja, das schiessen von unten auf. Oh je. Schiessen von unten auf. Wow, wow. Oh, ich kann nicht raus. Wo sind's, verdammt nochmal? Es gefällt mir nicht, dass die da überall aufmachen. Von der anderen Seite. Ja, irgendwann. ist auch noch nie gekommen. Haben wir ihn? Ja. Scanning. Kommt noch einer. Er ist beim anderen Fenster. Gut, Tommy. Ah, shit. Wo? Ja, da bin ich. Kann ich so am Laufen? Oder kommt es zu mir? Okay. Er ist Blitz bei mir, er nimmt mir jetzt die Zange. Fuck man, jetzt hat er mich. Und einer von hinten. Doch nicht. Come on now, I downed him, oh my god. Ich glaub, der hat den ja, Interrogation weggenommen. Ja, ich hab ihn ja abgeknallt, der. So. Deploying sensor. Der hat das Problem gehabt. Ein schönes 7-Jähriger. Ja, ich hab ihm eigentlich das Leben gerettet, der Wichser, Mann. Schön angeschlichen. Surveying. Wisst ihr, wo er ist? Keine Ahnung. Okay, er ist da. Hallway, going up the stairs. Behind you both. Ja. He's main up, going up the stairs. Die große Stelle. Oh, die Ela. Ela will noch umlaufen. One friendly remaining. Sehr gut. Ich war bei der Lift gewesen, hä? Im Lift? Ja, Lift, das Stegen, dort zwischenin. Stay inside, Bulls. Kommt sie. Vergiss dich. Nice. Nice. Good job. Thank you. Nice voice, man. No, dude. You still like nice. Buddy. No, I down and you fucking suit him. Anyway, fuck it. That's what I care about it. Dude, how old are you? I'm 15. Yeah. I can be your father, please. Huh? Boy, I don't give a damn what you can be. Das ist so ein Huren selten verknurzt. Need to use your drone to locate a bomb. Welchen ist es überhaupt? Der TS White Buddha. Der hat beiden Assist, man kann es nicht sagen. Wenn er jetzt keinen Assist gehabt hat, dann hat er gesagt, ich glaube, du hast ihn nicht getarnt. Ich habe ihm eben gerade zugeschaut, der hat auch drauf geschossen. Die sind oben. Also, ich bin ja mich von hinten angeschlichen, ich habe einfach geschossen. Und er war noch am Leben, gewesen, ist nicht verletzt gewesen. Von dem her kann er mich mal. Der 7-Jährige da. Your drone has found a bomb. 10 seconds. 5 seconds. Hallo! Ja, hallo, ist jemand da? Proceed to bomb's location and defuse it. Ich bin in der Kapital! Ui. Cavera, Scheiße. Ich weiß nicht, wo. Aha, das bist du gewesen. Das ist am gleichen Ort wie mir, hä? Enemy outside. Changing max. Reloading. Wo sind sie schon wieder? Ich glaube, Office, oder? Sea Office. Ah, dort, wo du geschossen hast. Caveira ist rausgerusht. Nein, nur ein Assist. Habe ich dir jetzt auch den Kill geklaut, oder was? Jetzt hört mal auf, die Kills klauen. Also Caveira ist immer gut, egal wer es spielt. Also. OpFor last operator standing. The defuser is no longer in your possession. Ja, wie jetzt genau? Time for a wake-up call. On me. Wo ist denn du? I'm empty! Ja, da frage ich mich jetzt auch grad. Wow! Wo ist er genau? Mhm. Lift. Go inside his hallway. Ja, da gehe ich halt den Dings holen. Also in dem Gang beim Lift. Jetzt ist er aber wieder zurück, wo er mich gekillt hat. Go auf Objective. Ja, ich bleibe da im Gang. On sledge. Da rein, Nice. Sledge, da rein. 4 eliminated. Friendly mission successful. Ja, jetzt muss ich da noch ein GIF reinmachen. Da. Ja, wie ich geschossen habe. Ja, jetzt ist es gekommen. Oder Van Damme. Jean-Claude Van Damme. Wieso hat er endlich der White so viele Punkte? Was macht der genau? Das hat der schon erlebt, die Banane. I kill, I assist. Genau. Can someone blow up the hut, please? The hut, the hut. Attach mal. Smoke, blow the hut up. Bomb location compromised. Plan accordingly. Jetzt aber. Man hat noch Besseres vor, als die Hut aufsprengen. 10 seconds left. 5 seconds. Activate jammer. OpFor has located a bomb. Get ready to engage. OpFor has located a bomb. Da ist irgendwo gerade eine Drohne durch, ja. Krass. Twitch-Drohne, okay, nice. Aber da gibt es nochmal eine. Ui, der Dropper vom Dings ist auf, vom Lift. Okay. So, da hinten ist der. Was ist das denn? Mit ihrem Umsäckel, oder? Ich bin am Säckel gerade, sorry. Wow, das war der Dropper bei mir. Bitte. Einer ist bei B, er plantet vielleicht. Du nicht, habe ich einen. Yes, where the fuck are OpFor, last operator standing. Wo ist er? Guys, help me! Ich decke. Ja. Wo ist er? Dumme Sieben. Okay, wait. Dumme. Ist er jetzt gestorben? Ja, das ist ein dumm. Sorry. Yeah, behind the van. Behind the Wand? Der Wand. Wand. Ja, okay. Da ist er, glaub ich, getöpft schon. Finally. Alright, good job. Aha. Das ist dann noch einer. Sorry, der hat das. Ja gut, wir haben jetzt alle drei Kills nicht sonst. Bro, I'm 15, you fucking cunt. No, that's good enough about yeah, boy. So ne. Oder Justin Bieber. Hey, jetzt schon wieder kein Päckchen. Ja. Watch mich. Ja, das wird irgendwie nicht mit dem Hurenpäckchen. Ich glaube, es ist kaputt. Mhm. Gerade deinstallieren. Das ist kaputt. Das Päckchen ist kaputt. Ist kaputt. Irgendwie. Ladet es bei euch noch? Mhm. Nein. Oh fuck, man, ich bin so blöd. Ich will Situationen anklicken und das Gefühl, geht nicht mehr. Willst du jetzt Krone übergeben? Jemandem? Nein, bin noch nicht so weit. Mr. Swiss Duck. Das ist sicher, das ist kein Schweizer. Swiss Duck. Wie heisst er? Mr. Swiss Duck. Nein, nein, das ist kein Schweizer. Aeroreiser. Warte. Die Namen. Bartlett. Ist das nicht die Universität? Mhm. Bartlett Universität. Ah, oh, okay. Nicht gewusst. Ah, verdammt, jetzt habe ich wieder Hunger. Und Döner gegessen. Boah, oder wieder so ein Big King XXL. Big King habe ich noch gehabt. Und nachdem noch 3 Gipfel. Dann hat sicher noch genug im Büro. Küche! Guckeli, ja, sehr gut. Ich glaube, da gibt ein Granatenkill. Ich spüre das. Aber der Top ist da, Baby, hat schon verloren. Mhm. Drone has located a bomb. Jetzt hat er sie einfach gefunden. Ach, am Arsch, ey. Aber wir haben verdammt viel mal, verdammt Bomben, ey. 10 seconds to insertion. Das stimmt, ja. Jetzt haben sie sich's gekillt. 5 seconds before insertion. Da ist er rausgegangen. Jetzt sind es das dritte nur noch. The diffuser is now secured. Oh, Proceed to bomb's location and defuse it. Ah nein, doch nicht. Nein. Ja, der andere ist noch nicht dabei, der kommt erst nächste Runde. Und jetzt noch mal das dritte. Mal gucken, wo sie sind. Aha, ein Loch. Aha, ein bekannter Räume. Durch. Ist jemand? Bist du da mit der Drohne in der Mitte von der Küche? Ja. Irgend ist jemand? Tela ist jetzt gerade rausgesackt. Ah nein, Tela ist jetzt nicht im Raum und einer ist im hinteren Raum. Tela ist genau bei meiner Drohne da, jetzt im Raum. Okay. Sie sind gerade vor der Linse durch und sind doch einmal tief dran. Soll ich schnell das Granatchen reinrühren? Also ein Überraschungsgranatchen. Nochmal eins. Jetzt geschossen. Nochmal eins anbieten. Immer noch einer da drin. Wow! Jetzt habe ich leider keine mehr. Okay, jetzt habe ich noch gedacht, dass ich rausgekommen. Ja, ich habe es quasi gesehen, das war scheiße. Sorry. Bin jetzt so ein bisschen versagt. Ja, Gläser. Ist da einer, Mann? Ich glaube, ich spüre den Wiggle. Jetzt hat er. Hast du den Wiggle? Hat Ah, das habe ich den nicht gesehen. Das habe ich nicht gesehen, verdammt. Ah, siehst du nicht? OpFor neutralized. Mission successful. Nice! What the fuck? Hure Glück gehabt. Ja, schon 3 Stunden lang nicht gesehen. Ja, nicht schlecht. Der IVZ ist auch dabei. Da. Der Junker? Hat er wirklich den Junker genommen? Lord. Lord Junker. Secure the bombs. Activate the jammer. Deploying jammer. OpFor located a bomb. Protect it. Da ist eine Drohne gekommen. Wo muss man da noch verstärken? Ja. 10 seconds to insertion. Ja, da ist auch noch gut gemacht. Down to 5 seconds. Fortify the wall! OpFor has located a bomb. Get ready to engage. Haben wir noch Verstärkung? Ja, keine mehr. Ist jemand beim Dropper? Jammer ready to activate. Ja, jemand ist beim Dropper. Ist er off schon? Aha. Jetzt ist er off. Ich kann noch fallen, wenn es runterkommt. Okay. Ah, die sind weg von dort. Ah doch, einer ist noch da. Einer ist beim Fenster. Diese dreckige Schiff. Diese dreckige Schiff. Einer ist runter. Nice. Very nice. Ja, er hat mir angerufen und ich habe C4 angerührt. Ist aber nicht nett. Ja. So macht man da nicht. Ui, da ist ja offen, verdammt. Ist nochmal einer dort bei dem Fenster. Ja, das sind zwei gewesen. Also wenn sie reinkommen, dann mal fallen. Ah, shit. Beim Dropper, hä? Sie haben aufgemacht. Ja. Sind aber noch nicht runtergekommen. Mhm. Saure Schild da zu metzern, dann nehmen wir ein bisschen auf. Mhm. Fenster ist einer und einer ist im Dropper. Und die kommen von den Stegen, ja, die kommen von dort schon, wo du geschaut hast vorhin. Das sind zwei. Wo habe ich vorher geschaut? Die kommen jetzt von... Ah, da. Von dort, genau. Von dort kommen sie. Mehr rechts, genau dort. Ja, die sind wieder zurückgelaufen. Es sind drei, dort. Oh, nice! What? So nice, Mann! Wieso habe ich... Ich weiß nicht, was gerade abgeht. Ich habe keine Ahnung, was gerade abgeht bei mir. Oh, nice. Schon schauen. What the What fuck? The fuck, man? What? Da, abartig, das C4. Oh. Es sind vier gestorben an C4. Du hast gerade drei gekillt auf einmal, man. Leck mir am Arsch. Und der vierte wäre auch noch weg gewesen, in der Nähe. Oh, schade. Ja, die Bahn hat dort so ein Loch gemacht und dachte ich mir, rühr mal das C4 dort. Oh, stimmt, perfekt. Und das ist mir nicht in den Sinn gekommen. Weil ich habe sie gesehen auf der Kamera dort. Mhm. Und, oh, stimmt, geil, Mann. Ich finde es immer so schön, wie es so hintereinander kommt, die Todesanzeige. Also weißt Ja, du, ist voll. so 1, 2, 3, 6, so what? Need to use your drone to locate a bomb. Ja, C4 ist schon mächtig. Sind sie wieder Kochi oder was sind's? Kamera habe ich ab. Oh nein, sie sind da oben. Im Classroom. In der Classroom. Classroom. Da. 10 seconds before insertion. 5 seconds to go. The defuser is now secured. You found a bomb. Make your way to its Nice. location and defuse it. What Alter. the fuck, man? Hat sie jetzt einfach geschossen? Ist das ein fucking Tachanka, Mann? Ja, das ist bei ihr, jetzt habe ich sie. Ist Ja, nice. Nice. Da ist gerade einer. Wo kommen sie endlich überall raus? Die kommen aus allen fucking Löchern. Ich höre überall etwas aufgehen. Ich auch, Da ey. oben ist das Fenster aufgegangen. Also ein Loch hat es gegeben. Da mich sicher. The defuser is no longer in your possession. What? The defuser has been recovered. Ich brauche noch Granatenkill unbedingt. Ja. Drone activated. Ja, jetzt muss ich schauen, jetzt stirbt er. Achtung, Schorsch von der rechten Seite. What? Schon lange wieder von. Ah, von so weit weg, Mann. What the Wow! Wow. Gut, jetzt habe ich. Was hast du geschlossen? Nicht, ja, der hure Tamtam-Pudding habe ich draufgeschlagen und dann, es hat noch ein bisschen gehabt. One friendly operator remaining. You must recover the defuser. We have been eliminated. Ich höre die, ich sehe die lachen, Mann. Ich sehe die lachen. Ja, aber ich habe mir gerade überlegt, ob ich ein GIF abspielen soll, aber das ist mir nicht gescheit so eingefallen. Es hat mich so aufgeregt, wenn ich eine. Ah, mein Gott, ey. Aber zum Glück ist es nicht schlimm, es ist fast auf meine Mausmatte. Nur auf den Tisch. Nein! Das Tamtam ganz Huren rumspritzt. Nein, zum Glück habe ich es fertig gegessen, Mann. Das ist- Device primed. Keep an eye on door. OpFor has located a bomb. Plan your defenses accordingly. insertion. Ah, du bist nicht der Mute, oder? Nein, das mal nicht. 5 seconds and counting. OpFor has located a bomb. Mein Gott, wo es Ready for platziert hostile hat. Action. Glaubst du gar nicht. Heartbeat mounted. Let them come. Ambush set. Stay clear. Surveying. Door barricade deployed! Ja, habe die Drohne zerstört nur. EDD primed. Der Drohne mit dem C4. Ja. Hat sich gelohnt. Aber ich glaube, zwei ein bisschen angeschlagen. Ja, er ist da. Oh. I'm primed! Ah, Ja, das tschüss du. ist ein bisschen dämlich gewesen. Deploying C4. Ja. Sorry, das war jetzt voll dämlich gewesen. Ich habe irgendwie zwei Team-Gadgets kaputt gemacht. Ist auch nie gekommen. Ja, ich glaube rein. Sensor deployed. Unten. Noch einer ist noch im Dropper. Ich habe ein bisschen Angst, dass keiner von hinten kommt. OpFor, last stop standing. Ah, der sagt er, ob er da ist. Ja, er ist da, er ist da. Er ist jetzt da, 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 da. Jetzt ist er da. Er will, glaube ich, auf zum Dropper. Zone, you will be detected by hostiles. Ah, nice, Mann! Nice! Successful. Ja, das ist ein gutes Callout. Ja, das war wirklich gutes Callout gewesen. Easy, wehe, es gibt jetzt kein Päckchen. Sicher eins. Ja, Timing! Das war Zeug, hä? Locker Timing. So, jetzt muss ich mir schnell etwas holen. Eine Lumpe. Kommen wir gerade wieder. Genau. Ah, so ein knappes Päckchen bekommen. So. Gerade so knapp, ja. Der wird es jetzt einfach nicht wahrhaben, dass Ja, das. genau. Unglaublich. Was ist denn das für ein Kack? Ja, auf das Päckchen hätte ich können verzichten. Was hast du es gesehen? Pistole für die Fuse oder so. Blümchen, weiss ich was. Farbige. Das ist doch du am liebsten, die Scheiße. Blümchen. So. Ist nicht die Frau wollen wecken zum Putzen? Ah, so gut bin ich nicht. So gut bin ich noch und putze es selber. Ah. Scheiße. Ist aber nicht so schlimm gewesen. Es hat noch ein bisschen Saft gehabt von dem. Hm? Haben wir wieder das gleiche Team? Oder? Ist noch recht schnell gegangen. Mhm. Oh, ist immer Secure das the Gleiche? area. Keep the bombs protected. Oh, diese schöne Map hier, ne? Und wieder Bombe! Diese schöne Map hier. Ach, schon wieder Bomben. OpFor located a bomb. Protect it. Drecksdrohne. Bomb location compromised. Plan accordingly. Activate jammer. 10 seconds. Deploying jammer. 5 seconds. Gut, der da alles kaputt der macht. Andere mit dem Teufelskin. Bomb located by Op Sieht 4. so beschissen aus. Der hässliche Echo, Mann. Ja. Oh, man sieht. Weiss, das ist ein bisschen riskant, was ich gerade gemacht habe. Ja, die sind da. Da ist er. Pass auf, hä? Ah, die können von der Seite kommen, stimmt. Ich glaube, die haben keinen Touch. Ups. Eine blöde Aussage. Die sind da oben. Ja, einer ist oben. Also oben im Erdgeschoss. Und sie Rush. Nice try. Das ist jetzt auch ein brütt gewesen und plötzlich hat es einen Headshot gegeben. So, jetzt ist er drin. Und wo? Dropper ist aber niemand, oder? Nein, Dropper ist aber niemand. Im Charge, Charge dort ist einer gewesen. Ja, da draussen ist er. Glaub ich nicht. Sensor activated. Aber jetzt ist er nicht mehr. Loaded mag! Da mich sich. Schild beim Haupteingang. What? Das Dreckspistoläli! Immer noch beim Haupteingang, ist er ja allein? Ja. Das verstehe ich nicht, ey. Ein Schuss und weg bist du mit dem Ding. Blitz Kitchen. Op 4, Nice. last operator standing. Bei dem Garagentor. Ist er? Nitro deployed. Sie, ja. Hostiles eliminated. Okay. Geil, Mann. Nice, Mann. Du kommst dir nicht rein. Nein. Scheiße. Geil. Du hast deine Webcam gestört. Oh mein Gott. Sorry. Ah ja. Sorry, gell? Sorry, gell? Bist du gehackt worden von der Tokabi oder was? Ja, vom falschen Knopf gedrückt. We need to locate a bomb. Haben sie noch rausgevotet. Der Dubi. Ja, der ist gleich. Auch Garage. Aha, das ist eh. Your drone has found a bomb. Garage. Seconds before insertion. 5 seconds before insertion. The diffuser has been recovered. Proceed to bomb's location and defuse it. Ja, wir haben keinen Thatcher, oder? Nein, leider nicht, aber wir haben ein Loch auf der Seite. Wir haben ein Sledge mit Granaten. Aber der könnte sterben bei dem ganzen Ding. Wir schauen mal rein. Ist gut. Oh, ich schiesse Ich hasse linke Seite, habe ich frei gemacht. Okay, gut. Reloading! Cover me! Let's see who's nearby. Drone ready. Ist jemand in der Garage? Also. Ich sehe niemand. Warte, ich geh mal mit der Drohne rein. What the fuck, ey? Oh mein Ja, jetzt Gott. geht er planten. Das war jetzt ein Kill gewesen, da bin ich selber nicht nachgekommen, was jetzt genau passiert ist. Defuser is active. Protected at all costs. Oh, Granate, Granate, Granate. Jetzt hat sie mir den Kill geklaut, ich glaub's gar nicht. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Alle blind, alle blind. Alle blind. Dann sehe ich. Nein, nicht da, nicht da. Das ist doof. Unsinn. Kann ich gar nicht verstecken. Protect the bombs. Schon wieder. Das ist eigentlich schon krass. Die Map ist im Vergleich huere klein. Zu da unten. Bomb location compromised. Plan accordingly. Für Caveira ist das Op 4 so has scheiße. located a bomb. Be ready for assault. Wall reinforced! Initiate jammer. Sie haben ewig über einen Thatcher. Schade. Activate jammer. Down to 10 seconds. Jammer initiated. 5 seconds left. Doorway barricaded. Jammer activated. Op 4 has located a bomb. Be ready for Schau, ob sie hostile da action. kommen, Troy. Okay. Ja, die kommen. Also ich höre schon. Scheiße. Achtung. Schon, vielleicht kommen sie von der Seite. Oh, hier ist da jemand ein am Arschlöchen. Ja. Okay. Wo der von euch? Reload. Ich sehe keinen. Von wo kommen sie? Keine Ahnung. Ja, bis jetzt keine Chance. Heartbeat sensor activated. Sind's? Also Ja. der zwei. Ja, es hat überall zugemacht. Das ist gar nicht sicher. Ja, Ich glaube eher oben oder so. Ich höre auch etwas. Ah nein, die sind da. Einer ist da. Oben. Oh ja, wer ist das? Sensor active. Sollte er aufmachen. Er kann nicht. Er ist jetzt auf der Seite, er ist jetzt Richtung Süden. Er kommt vom Süden, von dieser Tür dort. One Op 4 remaining. Ja, er ist da. Er kommt jetzt bei dir, George, bei der Tür. Ist er nicht. Surveying. So, jetzt sehe ich ihn nicht mehr. Wir sind eingesperrt. Dann haben wir Hm, jetzt kommt. Ah, das ist unser. Heartbeat sensor deployed. Ah, der wird das nie im Leben schaffen. Ah, dort ist ein Ding oben. Ein Dach oben. Ein vis-à-vis dort. Seht ihr da rein? Da seht ihr ihn, ja. Aber ich habe ihn vorher zuerst gesehen. Deploying sensor. Er wird jetzt nicht mehr dort sein. Mhm, also. Er könnte vielleicht vom Norden kommen. Dann müsste er aber rundum gelaufen sein. Der hat sich, glaub ich, versteckt. Ja, der hat Schiss vor dem Puls. Meine. Ja, kannst du das nicht sagen, wo er ist, Mann? 10 seconds left. OpFor eliminated. Mission successful. Okay. Ist der voll rausgerusht? Ja, schon lange nicht mehr. Hat sich auch versteckt aus. Too easy, Mann. Jetzt geht's ins Päckchen für den Arsch. Ich habe schon eins bekommen. Vielleicht bekommst du jetzt Schon? nochmal eins. Oder ich bekomme eins mit 10%. Ja, ich auch. Ja. Ja, 11. Yes! Mit Nein. 11%. Ohne Scheiß. Ja, meine, mit meinem einen Kill habe ich mir das verdient. Vielleicht komme ich auch mit 2% eins über. Nein, nicht ganz. So, liebe Leute, noch einer. Dann Noch einen. Also gut. Dann kann ich. Dann müssen wir wieder arbeiten, gell? Jetzt ist noch nicht mal Freitag. Gell? Bin nicht so motiviert. Aber der gönnen, hä? Also noch einen mit einem Sieg. Dead Reflexes. Soll ich oder soll ich nicht? Tu es, Also George. ja. Tu es. Aha. Nein. Ja, die kannst du auch nehmen. Sag mal. Ja, die kannst du auch nehmen. Ja. Ich habe die Gläser auch nicht gemeint. Ja. Die Gläser. Die Gläser. Termite. Sind das alles Frauen? Was ist los? SS Power. SS Power. Was ist das? Waffen SS. Aha, SS. Need to Aha. use your drone to locate a bomb. Was ist Jetzt jetzt? habe ich es gerafft. Ich komme nicht raus, so dass es nicht schreibt. Drone Zwei has sind located a bomb. AFK. Sind sie unten? Mhm. Unten. Advised your drone has Du located a bomb. unten. 10 seconds to insertion. 5 seconds to insertion. The defuser is now secured. You found a bomb. Sicher Make your way sollte to its rauskommen. location and defuse it. Ausser sie sind hure Noobs, dass sie da Rekruten genommen haben. Gehen wir jetzt nicht raus. Schade. Im Moment noch nicht. Drone activated. Ja, jetzt ist einer rausgerusht. Loading new magazine. Das ist schon geil. Gerade der, der da vorne einen grossen SS Power geschrieben hat. Standard. Ja, das sehe ich auch nicht, wenn der da alles irrt. Ja, das ist aber Caveira auch bei den Stegen, hä? Smoke. Aha, das ist alles möglich. Ah, da. Geraucht. Caveira bei den Stegen, ich sehe ihren Arsch. Ich sehe sie mit der Drohne. Ist sie immer noch dort? Ja, die ist immer noch dort, ich schaue noch. Läuft sie da hinten. So. Sie ist jetzt in dem Wieso Räumchen. rascht der Sieg raus, Mann? Da. So ein huere Wichser. Das ist ein Also nicht raus, schön vorgerusht. Schön. Der Legion ist auch noch da, das ist so. Loading mag! Und jenste Legion fallen. Swapping mags! Ja. Drone activated. Ja, der Wichser ist ein hoher Loch. Wo ist er? Loading mag. Kann ich drauf machen? Watch for the blast! Ich glaube, ich habe noch unten eine Drohne. Treu. Ja, ich schaue dort. Aha, da! Genau? Aha. Ja. Da sind überall Drohnen. Wow! Shit, Mann, der hat mich hure verarscht, ey. Das ist verletzt. Der andere räumt alle Granaten. Op 4 last operator standing. Alle Legion-Rollen. Cluster charge going up. Cluster charge going live. Cluster charge live. Bei mir zeigt es an, dass alle... Aha, der Legion ist noch am Leben. Ja, der doch, der. Nice. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Der Klaus hat dein Eis geklaut. He? Schon? Mhm. Nice. 4 Kills, ja. Wow, fast ein Ace, Mann. Mhm. Schlecht. Secure the area. Keep the bombs protected. Das ist mega gelegt. Ja, nicht. Wie? Sorry? Mega gelegt. Ja, bei mir nicht. Bei mir auch nicht. Seconds left. Mine flying out. 5 seconds left. Op 4 has yet to locate a bomb. Ja. Okay. Ja, genau, und ich stehe quasi auf dem Störer, aber... Ich gucke, von wo sie kommen. Ich sehe nicht. Dropper ist auch noch. Aber Dropper ist leider nicht. Verstärkt. Caveira ist eh dort. Sie kommen eh vom Westen. Ich bin schon meine Fallen losgegangen. Oh, bless. Oh shit. Bist du da vorne? Op 4 found a bomb. You must Im defend it. Glas? Ja, aber ich Ja, von da pushen. Ja, Nein. von dieser Seite. Oh, der fucking Fuse hat das C4 weggefused. Das ist auch nicht schlecht. He. I'm reloading. Located by OpFor. Sie planten, sie planten. OpFor. Need to destroy it. Der Fuse, Honey. Wo haben sie geplant? Beim A? Ja, bei A. Ja. Vor unserer Schnorre haben sie Diffuser geplant. located. Disabled. What? Friendly Nein, last das ist operator verletzt. standing. Irgendwo schiesst noch. Nein! Mission failed. All friendlies have been neutralized. Bin ich so schlecht gewesen, oder was? Nein. Der hat verdammt lang gewartet, bis er geschossen hat. Wer war das echt gewesen? Einer von euch zwei. Nein, das ist Arsch. Was? Hast du den die rausgeholt? Ich? Nein. Dann ist, wer ist das Hat gewesen? Der jemand Klaus. Und dann kann man dann da alle anstimmen. Ja, ich habe ja geschissen, stimmt. Ja. Wir haben nur noch einen, hä? Wahrscheinlich war es der Tazopi gewesen. 50-50. Need to use your drone to locate a bomb. Aber mit 0 Kills würde ich mir das nicht getrauen. Drone has located a bomb. Ich dachte, ich war es die ganze Zeit. Wichser. Zwei Walzen. Zwei Votes, gerade die beide. 10 seconds to insertion. 5 seconds. The diffuser has been secured. Proceed to bomb's location and defuse it. Okay, er ist da oben. Loading mag. Ich schwöre, klein. I am deploying a drone. Müssen wir. Aha. Wo sind sie genau? Unten? Drone activated. Reload. Drone is ready to go. Ja. Rieschen ist da oben da bei den Stegen links. Und es hat überall so eine Kacke gehabt. Second floor. Nice. Es gibt mehr, oder? You located a bomb. Der Arsch. Loading mag. Diese dreckige Op Schiff. 4 last stop standing. You must recover the diffuser. Genau. The diffuser is now secured. You have dropped the diffuser. What the fuck? Der Typ ist hure gut. Wo ist er denn? The diffuser is Er ist bei der Bombe. Nein, das ist ein Cheater, Mann. Das kann doch nicht sein, Mann. So mit der Pistole. Ja, ich tue ihn markieren. Ah, jetzt, er ist bei der B ist er. What? Der tüpft hure gut. Das ist ein Cheater, Mann. What, Mann? Das ist ein Cheater, hundertprozentig, Mann. Wow. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Hast du den Kill gesehen bei dir, Troy? Ja, Ist das nicht ein bisschen verdächtig gewesen? weiss nicht. Kick, Glass, ja. Ja, Erde. Das könnte höchstens, er hat mich wahrscheinlich gehört, runtergumpen. Aber... Was? Wer ist jetzt... Wer ist jetzt Er sagt, Er meint, er hat mich gekillt und er kann nur ein Hacker sein, trust me. Der Typ. Secure the bombs. Ich weiß nicht, wie er dich gekillt hat, Schorsch, aber mich hat Be advised, OpFor has found a bomb. Ja, bei mir ist es nicht so auffällig gewesen. Schon nicht schlecht geschossen, aber... Ja, er ist ja Gold 1. Spielen kann er sicher gut. White Power Poison, das ist mit dem nicht gut. Jammer ready to activate. Da niemand verstärken da. Reich Power. Moment. 10 seconds remaining. 5 seconds to insertion. A little memento. Bomb located by OpFor. Jammer ready. Securing the wall. Setting the welcome mat. Laying out the welcome mat. 1, 3, 4. Ja, die kommen von da. Wo ist da? Vom Osten. Okay. Sie kommen zum... Vielleicht wenn sie... Zum Dings... Haben sie die Bombe überhaupt gefunden? Ja, jetzt sind sie unten bei uns. Ich bin nicht sicher, ob er zur Drohne kommt. Drohne so. Ja, Schorsch, dort ist einer. So. Wie viele sind da? Da ist einer, der will jetzt hier aufmachen. Weg, weg, weg! Ja, ich bin weg. Oh, er will rein! Blitz, gerade bei der Tür. Warte, ich könnte... Weg! Geh weg, ich geh weg! Schön da. Ja, er ist gerade da hinter dieser Wand da. Nochmal jemand, habe ich abgeschossen. Jetzt glücklicherweise. Da ist auch noch einer, hinter dieser Wand gerade. Das ist, glaub, Blitz ist immer noch. Weißt du was, ist uns im C4 an, hä? Jetzt kommt er, jetzt kommt er! Wir kommen jetzt auch von der anderen Seite, ich gehe über. Ich brauche Hilfe da hinten. Ein Schild habe ich killen. Sie planten wahrscheinlich. Friendly, last operator standing. Wollen er mich verarschen? Ah, ich habe versucht zu messern, Mann. Ich hab nicht gesehen. Der Wichser, ey. Kopfverdeckung. War er der Blitz gewesen, der Nazi Torero? Nazi Torero. Auf jeden Fall war er recht mühsam gewesen, der Blitz. Ja. Schade, haben nicht verwünscht. Ja, auch C4 geschossen, aber... Your drone has located a bomb. Yes. Nice, man. Aufs Objective vor. Er hat ihn gekillt, man, mit der... Aber das geht gar nicht. Der muss ja das war verletzt gewesen. 10 seconds to insertion. 5 seconds to go. been recovered. Proceed to bomb's location and defuse it. Da ist im Moment clear. Warte kurz, ich höre. Ja, da ist einer. Bei den Stegen. Ist jetzt bei den Stegen unten. Nochmal einer. Aber da ist alles clear. Nein, ja, dort vorne ist alles clear. Dort, wo markiert ist, ist eigentlich. Komm es. Da oben. Kannst du da mal aufmachen? Und dann am besten vorne hin, dass wir bis zum Steg gehen. Da ist gerade einer, Alter, da ist gerade einer! Hilfe, Hilfe, Hilfe! Sorry. Sorry, es leider nicht geschafft. Oh, ja, ich habe es auch nicht geschafft. Aber danke, dass du es aufgemacht hast. Es muss noch einer da sein. Es muss noch einer da sein. Vielleicht ist er bei den Stegen. Ich weiß es nicht. Ich habe aber einen auch gesehen. Ich sehe einen Laserpointer bei den Stegen. Ich sehe eine Leiche. Ja, der Dings. Der Capcan ist bei der Bombe B. Ja, der Capcan ist. Achtung, nur Capcan fallen. He? Ja, ich doppel. Und dann noch in der Legion fallen. Und der ist fertig. Der killt er mich noch, mein Gott. Ja, jetzt hat er schon Schuhe durch. Das ist die Kupfer, glorreich. Ja. Wow, das ist dort oben runtergekommen, oder? Ja, extra. So geil, aber schau mal den Charge an. 9 Kills. 9 fucking Kills. Ja, hast du das gesehen, hä? Ja, für mich ist es gewesen. Also, ausser der Wenn noch eins. Ah, nein, für mich ist es so gewesen. Ich glaube, ich habe ein Päckchen bekommen, PC raus. Das gerade im Stream gesehen. Naja. Das muss ich gerade das Game deinstallieren. So, liebe Edi und liebe Schorsch, danke fürs Zuschauen. Wollt ihr euch selber noch etwas sagen? Einmal. Ah, was? What?